Tchü-Tchü! Tchü-Tchü-Tchü! Kannst du mir alles geben? Oha! Komm wir gehen einfach immer weiter nach links, dann glaube ich am einfachsten oder? Hier haben wir uns mal durchgebuddelt. Guck mal, hier ist ein Loch von uns. Ach, weil hier, guck mal, hier war mal ein Häuschen. Hier unten drunter, guck mal hier unten drunter. Ist auch ein Betriegel, gell? Ja. Und da unten sind ganz viele Seelen, zwei Stück. Dann sollten wir uns die holen. Wir müssen doch Excalibur und so einen Scheiß herstellen, ne? Ja. Das willst du bestimmt haben, glaube ich. Ich hoffe, wie sich das anhört. Nennen, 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 nennen. Also geh ich schon mal ein Stück nach links weiter, ja? Wir brauchen unbedingt Adamantit, gell? Das rote. Ja. Stirb, Schlamper! Boah, so ein Mini-Weltenzerstörer. Mit der Tod. Okay, ich bin raus aus der korrupten Welt. Ich glaub, in dieser korrupten Welt findet man nicht so leicht irgendwie irgendwelche Sachen. Meinst du? Ja, weil das halt alles dieser Scheißstein ist. Was? Was ist das, was ich mein? Ich weiß wieso nicht, in welcher Höhe man Adamantit findet. Das wär mal interessant zu erfahren, glaub ich. Was ist das? Was ist das? Verpisst euch, Mann. Les, ich sterbe gleich. Wie, ich stirb's gleich. Mir ist so ein Scheiß-Wurm hier unterwegs zu mir. Jetzt ist er tot Da kann ich ja nicht abwarten, auch da Hast du was gefunden? Ja, drei Stück noch, so die Seelen Ok Oh, mein Globe ist weg, der mir wenigstens Licht macht Ein Herzchen! Brauchen wir nicht mehr Ich weiß Vier Seelen Sag mal, es kann nicht so schwer sein, einen Adamantid zu finden, oder? Oh mein Gott Verpiss dich, Riesenvieh Ich hab ein neues Häuschen gefunden Eins, was wir noch nicht entdeckt haben Mit einer Statue drin Eine Skelettstatue Ok, da oben ist eine Goldtruhe Und was denkst du? Echt oder nicht echt? Echt! Ich hab den verzauberen Bumberan gefunden, Blaze Oh mein Gott Oh mein Gott Geil, oder? Geil Ich hab so viel Müll einstecken irgendwie Blankenwand Verfaultes Fleisch Leuchtwurzel Ja, da konnte man sich doch jetzt irgendwie diesen Flammenbummerang machen Ach nein, ja Ach nein, ja So Aua Aua Roffel, die hat mich verwirrt Ich flieg Roffel Tja Die hat mich sowas von zerwirbt, gell? Ja, Mann Ja, auch gleich Blazer hast deine eigenen in der Reihen herausquellen Ja, Mann Aber ich hab auch ganz viele Seelen Der Nachts Ich glaub acht Stück oder so Das ist geil Ich hab Seelen des Lichts noch ein paar bekommen Neun Und zwei Seelen der Nacht Hier Einmal das Einmal das Einmal das Lichtflug Nachts Jo, das war's Nacht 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 Kriegsachs hab ich einstecken Dann hab ich doch diese Scheiß hier Och, kein Schwein So, was müssen wir jetzt machen? Den Scheiß suchen, gell? Immer noch, ja Dann lass mal hier runter bohren Meinst du, das ist einfacher? Ja Nehmen wir einfach mal hier geradeaus Wo haben wir denn die Diamanten hin? Hallo Ja, keine Ahnung, gute Frage Ja Wir haben überall Zaubertränke überall Und zwar wirklich überall Wir müssen ein paar von diesen Zaubertränken mal benutzen Gut, fang ich halt neu an Hier hin Hier hin Hier hin Das haben wir auch schon irgendwo Glaub ich Ach da Kristallscherbe Und verfluchte Flamme Mit Rilets ist hier Kobalt Eine lustige Statue Eine lustige Statue Jäger-Trank Zeigt die Position vom Feinden Dorn-Krank Gravitations-Krank Eisenhaut-Trank Wasserlauf-Trank Wir haben nur noch zwei, so wie es scheint Ob wir da wieder mal so eine Farm eröffnen müssen? Was für eine Farm Die Farm Ich weiß gerade nicht, wie es heißt Dass wir das herstellen Weißt du? Den Trank Ah ja, stimmt Wo bist du jetzt? Nach unten, unter dem Haus Oder was? Äh Dann ganz weiter nach unten Einfach geradeaus Und dann links lang gelaufen Wahrscheinlich Ja, ja Links Ich komme aber da wieder zurück Weil hier ist Sackgass Wir müssen irgendwo anders lang Gehen wir hier runter Okay Erstmal Decke bauen Warte mal Äh Jetzt Profel Warte mal Luft holen Komm los jetzt Ach warte Ich muss den Trank nehmen Damit ich was sehe Okay, hab ich Oh Gott, da ist ein Haus Ja Ich muss raten Ich glaube Ich glaube Diesen Haus war mir schon mal Will ich behaupten Toll Das Scheißvieh verwirrt mich Geh Und zwei Ja Aber weiter runter, oder? Sollen wir weiter runter, ja Na gut Los geht's Los geht's Ich glaube, da ist ein Haus Das ist ein Haus Oh nein! Geh hinter mir in Deckung! Da haben wir Saphire, gell? Wir brauchen Diamanten Und hier haben wir Silber, na toll Ich lass das Wasser grad mal hier ab an der Seite Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Da kommt irgendwas fettes, gell? Profis, seit wann können die... Da, sag ich was Deck ist, guck! Ich hab noch 6 HP! Gleich tot Ja, ich auch Jetzt sterbe ich Boah Nein! Komm, was ist denn das für ein Fisch? Was ist denn das für ein Schwartelfieh? Mich hat's erwischt Pesch! Gellert! Ich nicht! Ich bin tot! Tot! Ich muss nicht wieder zu mir kommen Bin unterwegs Pesch! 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 Ich bin wieder hier runter gegangen Ach da! Da ist sie! Die Decke, wo das Wasser ist! Wassermarsch! Lässt du da Wasser rein, Alter? Ein bisschen! Ein bisschen! Warte mal, ich muss mich nur noch regenerieren! Nein! Ich hab halt voll wenig HP nur! Ja, da kommt so ein bisschen Wasser! Kann das sein, dass es irgendwie besser läuft jetzt mit dem Wasser als damals? Was? Pass auf! Glaube ja! Oh mein Gott! Totumor! Weil jetzt müssen wir extrem drauf achten, auf rote Sachen, gell? Ja! Toll, jetzt haben wir hier Eisen Jetzt mach mal an der Seite auf, dass das Wasser hier weg kann Dass wir lieber vielleicht Luft holen können Äh! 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 Sollen wir einen Orb aktivieren hier? Ich sehe ja gar nichts Da kommt schon wieder so ein Mist, wie kann das sein? Ja! Bereit halten zum Feuern! Ich glaub, es verzieht sich! Nein, ich glaube nicht! Oder? Wasser läuft schneller, gell? Ja, irgendwie schon, gell? Ne, ich glaub, es ist weg! Kommen, wir gehen weiter! Düt, tü, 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 tü! Bait dir hängt es!? Woll grad sagen! Yes! Burn! Ja, aber den brauchen wir schon nicht mehr! Ist nur Kobalt! Jetzt sind wir schon wieder in dieser Welt Ein Mana-Trank Yeah Mana-Stern Das ist ein Hammer Und besonders kann der durchkommen Ich helfe dir Das ist ein Hammer Oh ha